Hallo, ich bin der Manuel Schad von SWD Sports. Wir sind schon beim Teil 3 des Hönnetrail 2022. Oh, was sehen wir da? Was haben wir gerade erlebt? Was war gerade? Eine Spendenübergabe Und an wen ist die Spende übergeben worden? an die Jugendlichen von Balve. An die Jugendlichen von Balve. Und was sind das? Sind das Motorradfahrer? Nein, das sind die Mountainbike-Fahrer. Nach der Spendenübergabe geht es gemütlich weiter am Lagerfeuer, entspannen, ein bisschen Bier trinken und so weiter. Morgen geht's mit Teil 4 weiter. Ich danke euch fürs Zuschauen. Euer Manuel Schad von SWD Sports. Bis dann. Ciao. It's enough to make kings